So, da ist sie wieder, die Motorkontrollleuchte. Ja. Und das, obwohl ich noch 2 Baustellen offen habe mit dem M2 und dem Opel. Eieiei. Ich hätte gesagt, wir lesen mal aus. So, ich habe jetzt das Auslesegerät angeschlossen. Das hängt da jetzt unten dran. So, hier, jetzt könnt ihr es auch sehen. Auslesegerät ist dran. Jetzt muss ich einmal prüfen, ob es wieder der gleiche Fehler ist wie beim letzten Mal. Also ich hatte das schon mal vor ein paar Tagen. Da ist auch die Motorkontrollleuchte angegangen und der Fehler war dann Gemischaufbereitung im Leerlauf zu mager, Untergrenze der Regelung erreicht. Bedeutet also, er war so mager, dass er ja nicht mehr weiter runter regeln konnte. Ich hatte dann mit meinem Motorenbauer gesprochen, der meinte, könnten die Lambda-Sonden sein. Der hat ja jetzt auch schon fast 160.000 Kilometer drauf, das Auto. Und wenn die Lambda-Sonden dann, sag ich mal, schlecht werden, kann es schon mal dazu kommen, ja, dass die, wie gesagt, nicht mehr richtig regeln. Im normalen Fahrbetrieb habe ich jetzt erstmal nichts gemerkt, aber wie gesagt, im Stand, im Leerlauf waren so leichte Ruckler aus dem Antriebsstrang zu merken oder zu spüren. Und ja, wie gesagt, im normalen Fahrbetrieb nicht zu merken, aber im Leerlauf eben schon deutlich. Dann hatte ich den Fehlerspeicher gelöscht, aber jetzt, wie gesagt, ein paar Tage später ist er wieder da. Und wenn wir jetzt hier reinschauen, dann haben wir hier auch jetzt wieder sogar auch Bank 1 jetzt. Okay, letztes Mal war es nur Bank 2. Jetzt haben wir auch Bank 2. Bedeutet also, jetzt sind scheinbar beide Bänke betroffen. Ich habe tatsächlich, als es das erste Mal passiert ist, schon mal prophylaktisch bei meinem Audi-Teilepartner Lambda-Sonden bestellt. Und jetzt kommt die Überraschung. Das Auto hat 4 Lambda-Sonden vor Cut. Ne? Also sind ja jetzt hier die Regelsonden, wenn überhaupt. Die Diagnosesonden sind ja nicht relevant dafür, sondern das sind die Regelsonden, die vorm Cut sitzen, die für die Gemischaufbereitung zuständig sind. Und da hat er tatsächlich 4. Und zwar ist das so aufgeteilt, er hat ja 5 Zylinder pro Bank. Und die haben das dann bei Audi so gemacht, dass anstatt dass man pro 5 Zylinder eine Lambda-Sonde nimmt, ich meine, sie haben ja auch Autos mit 5 Zylinder im Konzern, nee, man macht das dann so, auf einer Bank haben 3 Zylinder eine Lambda-Sonde und 2 Zylinder nochmal eine andere. Und so kommt man dann auf 4 und die kosten pro Stück 250, das heißt, da ist jetzt schon mal ein Tausender weg nur für Lambda-Sonden. Und ich kann mir schon vorstellen, was das wieder für ein Fiasko wird, die zu tauschen. Von oben habe ich geguckt, von oben konnte ich erstmal nichts sehen. Das heißt, wenn die dann da sind, noch sind die nicht da, werde ich mal von unten schauen, ob man die von unten sehen kann, ob man an die Stecker kommt oder ob ich im Motorraum wieder die Hälfte auseinandernehmen muss. Das wird echt spannend. Aber es sind ja wieder die gleichen Fehler. Also beziehungsweise letztes Mal war es nur Bank 2 und jetzt ist es eben auch noch Bank 1, aber wieder ja, Leerlaufdrehzahl und zu mager. Also wird es wahrscheinlich, hoffe ich jetzt zumindest mal, die Lambda-Sonde sein, das was mein Motorenbauer auch meinte. Wenn die da sind und ich das dann tausche, werden wir erfahren, ob das geholfen hat oder nicht. Bis dahin müssen wir jetzt ein bisschen warten. Ich lösche die Fehler jetzt tatsächlich nicht raus, aus dem einfachen Grund, dass er in diesem Notlauf, in dem er jetzt ist, er ist ja hier mit Motorkontrollleuchte an, befindet er sich ja jetzt im Notlauf und da ist tatsächlich dieses Ruckeln oder diese Zündaussetzer im Stand weg. Was mich auch so ein bisschen, sage ich mal, vermuten lässt, dass es hier wirklich nur ein Problem in Anführungszeichen mit den Regelsonden ist und kein ja, mechanisches Problem oder so. Denn wenn es ein generelles mechanisches Problem ist, würde ich das ehrlich gesagt auch vermuten, dass es auftritt, wenn er in dem Notlauf ist. Und im Notlauf ist er aber seidenweich. Deswegen vermute ich, dass ihm einfach nur Sprit fehlt im normalen Fahrbetrieb und jetzt halt mit dem Notlauf kriegt er ja ohnehin ein fest voreingestelltes Gemisch, beziehungsweise einfach wahrscheinlich mehr Sprit und dann funktioniert das, ja. Das ist also ein kleiner Status-Update. Mitten in meinem Projektstau mit M2 und Opel hat der Audi sich auch nochmal gemeldet. Wahrscheinlich hat er sich ein bisschen vernachlässigt gefühlt und wollte, dass ich wieder mehr Zeit mit ihm verbringe. Naja, so ist das. Insofern, stay tuned. Demnächst gibt es hier den wilden Lambda-Sondentausch am Audi. Drückt mir die Daumen, dass das hilft. Bis dahin euch eine gute Zeit und ciao.